Worauf wartet ihr noch? Stopft euch den Schmuck in die Busen, den Büchsenöffner, das Cembalo, bietet der Nemesis eine Pauschale an und packt. Packt die Vergütungen ein, die Gasmaske und den Unterleib. Kauft Geigerzähler und alte Meister. Kauft euch den Montag, das Meer. Kauft euch Porridge und Bomben. Kauft vom Flugplatz weg das Genie. Kauft euch Kultur und wälzt sie wie einen Kaugummi zwischen den Kiefern. Gründet euch schnöde Schweizen, stockt auf, warum nicht? Setzt um, stellt glatt, macht flüssig, schreibt ab, schüttet aus. Aufmachen, Schluss, die Steuerfahndung ist da, die Trauzeugen, das Bundesverdienstkreuz. Der gemischte Chor, die Statistik, der himmlische Bräutigam und der Generalstreik. Die Gashenne auf, Stoßgebet, Furcht und Zittern. Grüß Gott an die Barren zur Riesenkippe. Ein Lied. Hört nicht auf, das stirbt ununterbrochen, aber nicht ganz. Das faselt geschmeichelt von Apokalypse. Das frisst am Nullpunkt noch Kaviar. Das hat keinen Zweck, da hilft kein himmlischer Blitz. Da hilft kein Rilke und kein Dior. Das stinkt auf den automatischen Bachwochen zum Himmel. Wahrlich, wahrlich, wohin mit euch, geblendete Seifenherzen, wohin? Und warum zur Hölle? Und warum nicht? Und warum liebt ihr Johann Sebastian Bach? Und warum habt ihr Nasen wie ich? Ja, hieße ich niemand, wäre ich niemands Bruder im Niemandsland, wäre ich weggerissen so, dass ich ruhen könnte von den Lebendigen, wäre ich zufällig keiner von euch und von uns, wäre ich frei davon. Von uns, von diesem Schaum, diesem triefenden, schmunzelnden, süßen Schaum vor dem Mund des Jahrhunderts. Er steigt und steigt und bläht sich in den Tresoren, in den Brautbetten, in den Gedichten und warum nicht in meinem schaumigen Herzen, das schwimmt geblendet im kochenden Schaum und rostet und schwimmt unsterblich wie eine Büroklammer. Wohin? Wohin? In die rosige Zukunft?